Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Bergen vergossen. Im Namen Gottes. So, grüß di zurück. Ach ja, aber ich glaub, ich muss einmal probieren mit meiner Xbox, die is ja schon ein bissel älter, sie geht zwar noch ganz gut. Oh Gott. Bitte net Raider. Naja, jetzt können wir wieder farmen, jetzt können wir wieder Punkte sammeln. Oh, na wurscht, wir riskieren's. Au! Das is alles Scheiße, was wir da haben. Ja, das is momentan die einzige, die so halbwegs hiehaut. Tolle Sicht, danke. Ja, ja, tu nur so blöd, du. Steppenrüstung. Au! Können wir mit der Steppenrüstung steppen aa? Na, gell? Au! Warum trifft denn der Arsch so gut? Ei, wurscht. Kurzen Augenblick, bitte. 41 wird da benötigt. Kack. Der bringt 12. Und was hat der? 4. Oi. Ja, schon bei weitem besser. So, bitteschön. Dankeschön. Meister Grotte, Jagdflinte, wir müssen unsere eh reparieren. Sehr geil. Warte mal. Können wir da noch irgendwas wandern? Aha, Feilschen plus 5, okay. Und die Jagdflinte möcht ich reparieren. Genau. Jetzt haben wir da wieder perfekteren Zustand. Aber. Au! Du Potsau, du Schierche! Ja, ja. Tu nur so blöd, du Zwiebel. Gut. Also da mal auf 40, gell? Schleichen. Brauchen mer dabei noch net. Kleine Waffen. Da machen mer 40. Das machen mer später. Da tun mer vier Punkte dazu. Und kleine Waffen, wo tun mer dann das dazu? Weißt was? Scheiß drauf. So. Jetzt da. Mit jedem weiteren Extradieb, okay. Nö, Elektra. Sie haben genau wie Ihr lieber alter Vater Ihre Zeit intellektuellen Dingen gewidmet. Sie erhalten fünf weitere Punkte für die Fertigkeiten Wissenschaft und Medizin. Okay. Nahkampfwaffen und Sprengstoff. 10 % mehr Schaden. Waffenfreak. Eisenfaust. Nö. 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 Bleimagen, blutiger Tod, Härte, Revolvermann, Schatzsucher Koller, okay. Na, sonst haben mer eh nix. Was nehmen mer dann da jetzt da? Mir werden da was dazugeben. Dass mer a bissel mehr aushalten. So. Hey, da können mer übernachten. Super. Ah, das dürft a Orgie gewesen sein. Zuckerbomben. Med-X. Ein Stimpack. Oh, Mentats, die können mer später verkaufen. Wann sie is, gell? Buffout. Zigaretten. Meinst, sind mer da sicher? Na, wurscht. Mir machen einmal 12, 11 Stunden. Ah, herrlich, herrlich, herrlich. Herrlich. Gut. Der war ehrlich, herrlich, herrlich, ehrlich. Oh. Ja, schauen mer mal, was da alles herum. Ja, ein Büchlein. Das hat sich ja voll ausgezahlt, Herrst. Mentats, eine Mini-Atombombe. Jet. Jet. Buffout. Med-X. Werkzeugschrank. Altmetall. Braucht mer eigentlich, glaub ich, net. Eigentlich glaub ich das net. Ja. Oh, komm her, mein Kleiner. Die brauchen mer zum, wart einmal, wie viel? Acht. Nö, da is die Rüstung, die mer grad anhaben, besser. Gut, ich speicher da jetzt einmal. Wo hab ich eigentlich die Markierung gesetzt? Da. Da is auch noch was. Wollen mer's riskieren? Mit den wenigen Scheißdreck an Waffen, was mer haben. Wir werden's riskieren, schauen mer mal. Obwohl ich mir sicher bin, dass das net hiehauen wird. Furcht sich an wie e Horde an Pferden, ha? Au! Haha! Wann jetzt nur an Ort. Ach du Scheiße. Und jetzt druckt's mir die Daum. Wir sind jetzt nämlich in Todeskrallengebiet. Ah, da, okay. Sie hat uns bereits erblickt. Bitte lasst's das gut gehn. Weil die Bastarde halten was aus. Ja, macht's euch drauf gefasst, wir sind am Arsch. Oh. Ah. Boah. Ja. Scheiße, die müssen wir besiegen, es hilft nix, irgendwie. Na. Weil du siehst das eh selber, die sind sowas von scheiße. Ja. Ich hab saudeppert gespeichert. Scheiße! Wir sind ein drittes Mal am Arsch. Das ist der beste Speicherpunkt, den ich in meinem Leben je gemacht hab. Wie mach ich das jetzt da? Scheiße. Geh in die Luft! Scheiße, ich hab so blöd gespeichert. Warum, Kenny? Warte einmal. Betet's, dass sie uns net gsehn hat. Ja, du kleiner Trottel hast mir grad noch gfehlt. Nö, sie hat uns nicht gesehen. Wow. Okay. Ich speicher da jetzt da. Mir werren jetzt da herunten noch da zu diesem Gebäude gehn. Werren da abspeichern und uns dann überlegen, wie wir die Todeskrallen da oben ausrahmen. Das kann sehr interessant werden. Wie gsagt, so viel weiß ich zufällig, dass die Todeskralle in der Fallout-Lore, also in der Geschichte von Fallout, relativ intelligente Tiere sind. Schaut, was da steht. Putzmittel. Beweglichkeit. Sie haben eine Wackelpuppe entdeckt. Geil. Die Inschrift auf dem Sockel lautet: Haben Sie keine Angst, den heiklen Problemen auszuweichen. Ihre Beweglichkeit wurde auf dauerhaft um 1 erhöht. Schön. Okay, hammer nix. Passt. Oh. Nemmer mit. Wisst, mit was mer da zurückkehren? Zu die Todeskrallen. Mit einer Power-Rüstung, an Fatman und noch zusätzlich an Raketenwerfer. Ja. Oh. Große Buch der Wissenschaften. Ein Strahlenschutzanzug. Schön. Ja, ja, Spiel, das freut mich, dass du so einen Ehrgeiz entwickelst mittlerweile. Aber, weißt du, wie das ist? Das ist halt immer so eine Sache. Da ist was. Aber was? In diese Richtung. Eine Blähfliege. Mein Gott. Das nemmen ma mit zum Verspeisen. Ja, jetzt wachsen ihrer glei Flügel, wissen ma. Ja, da is noch was. Wo geht's denn da hin? Ah, das is a Kraftwerk, okay. Oh. Oh, a Robohirn. Ein ganz a seltenes Ereignis. Wann du jetzt a Todeskralle anlockst, ich schwör es dir, ich bring dich um. Also das hab ich eigentlich sowieso vorgehabt. Naja. Es gäbe einen anderen Weg, um unsere Differenzen beizulegen. Nee. Ich muss dich leider töten, tut mir leid. Jetzt haut er die Granaten daneben. BZW, wir werden auch für Sprengstoff versuchen, die Dings hochzuleveln im Charakter. Das werden ma aa machen. Das is aa a Möglichkeit. Ja. In was für Richtung müssen ma jetzt da? Weltkarte. Ah. Is nur gut, dass ma schon wieder fast kei Munition haben. Für nix eigentlich. Todeskralle, ich komme wieder. Und dann mach ich aus dir Hackfleisch. Genau, da is Minefield, das werden ma jetzt schnell machen. Falsch. Reparieren um 1 erhöht. Wissenschaft um 1 erhöht. Geil. Bzzz. Da wird man ja von überall angegriffen. Warum eigentlich? Ich weiß es nicht. Brauchen andere Waffen. Ich muss mir echt was überlegen mit die Waffen. Das is a Horror derzeit. Das is die einzige, die so halbwegs geil is. Aber gegen die Todeskralle is sie leider nutz- und wertlos. So, jetzt hab ich wieder die Orientierung verloren. Das is ja wie, ich lauf ja wieder in Richtung Todeskrallen, oder? Ja, sicher. Das Gebiet is Todeskrallen. Was is da? Oasis, Sendeturm. Weißt was? Jetzt überleg ich noch grad, aber weißt was, ich glaub, es wird gscheiter sein, wenn wir zwischendrin jetzt mal nach Hause reisen. Ja, so werden wir's machen. Wir werden jetzt mal nach Hause tigern oder nach Hause reisen und einmal den Inventar oder einmal ein paar Reparaturen durchführen, Inventar aufräumen und dann sehen wir eh weiter. Ich reiß die gleich in Stücke. Ja, ja, halt's Maul. Kleidung. 8, 11, 6. Also kann ich's nicht reparieren, okay. Ah, das haben wir gesagt, halten wir uns auf. Da ist Sprache dabei. Ja, passt. Dann dich am Kopf. Au. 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 Sadistenrüstung. Sind wir sadistisch veranlagt? Nö, glaub ich nicht, oder? Sehr schön. Au! Zur Hölle damit! Ja, du auch zur Hölle, du. Du Höllenweib. Doch.